Aber jetzt, zu viert, jetzt muss es eine Win geben. Ja, Jungs. Hoffentlich. Jungs, ich kann jetzt die ganze Zeit Spaß machen, ich mache jetzt ernst. Heide. Also gut. Mohammed macht Ansagen, also. Cover. Was ist das? Weißt du, was ich gelesen habe? Türkenlauf. Türkenlauf. Da ist doch Türenlauf. Ich habe gemeint, das ist doch Türkenlauf. Ah. Das ist eine OG-Map. Das ist ja Glückssache, oder? Mehr oder weniger. Ja. Du musst einfach in die Tür reinspringen, Paare gehen auf, Paare gehen nicht auf. Ja. Einfach hinten nachlaufen, ja. Also, so mache ich es jetzt. Aber du musst auch wirklich da irgendwie in der Mitte sein. Geh ganz Mitte, vertraut mir. Also, ich vertraue Mohammed. Oh, ich hab's gesagt, Alter. Der hat sogar gesagt. Jetzt rechts mit. Bist du der Huhn, Alter? Ja, ich hab's gesagt. Schon, Mann. Mann. Ja, ich hab's gesagt, Bro. Jetzt du, Bro. Nein, Bro. Oh, Nein, doch, Alter. Bro. Ich bin dahinter, Alter. Ich bin hinter. Scheiße. Nimm eine, Bro. Oh, Bro, Kollege. Ja. Oh, Jungs, ich bin einer von der Ersten. Sehr gut. Ja! Was schickst du mich, Alter? Nein, ich bin Letzter, Alter. Hab's geschafft, Jungs. Chianonen. Baklava. Ey, das ist so geil, Alter. An Dings, an Festen, an Opferfesten und so gibt's immer Großbestellungen. Schon. In Moschee Aber wie vor allem. läuft das ab? Ich weiß ja nicht. Eben, wie läuft so ein Opferfest ab? Erzähl mal. So, eigentlich im Heimatland, die Schlacht Dings ab. So eine Ziege oder so, keine Ahnung. Sio? Schaf oder so, Ziege, Ah, Ziege. Ah, Ziege, okay. Die sind abschlachten. Wenn sie abschlachten, okay. Ja, weil es hat so eine Geschichte gehabt, wo Vater sich entscheiden hat müssen zwischen Sohn abschlachten oder keine Ahnung was. Ich weiß sie auch selber nicht mehr so gut. Und dann haben sie gesagt, mit den Ziegen abschlachten. Statt den Sohn. Ja, irgendwie so, ja. Okay. Ich habe geht. Mach keine Faxe. Lauf weiter, Mann. Okay, gut. Gut. Jo, Hast du Jungs, Döner ich gern? bin so- Ja, was ist das für eine Frage, Alter? Döner ist Leben. Ein Döner macht schöner. Lahmacun, das habe ich nicht gehabt. Lahmacun habe ich nicht gehabt. Das ist auch geil. Ist auch geil, also gut. Ich kann noch nicht über jetzt. Ah, jetzt, Oh jetzt, Jungs, ich jetzt. kann immer noch nicht über, Mann. Jetzt lauf über. Adi, geiles Zeug. Ich hab's geschafft, Jungs! Die sind so dumm, Alter, die können mal abbauen. Ey, das ist so dumm, Alter. Wie soll ich? Also, Abila, du musst keine Sorge haben, du schaffst es ganz sicher. Ey, Digga, ich schwör's, ich krieg Krise. Hey! Was ist das, Bro, Mann? Ey, das ist so schlimm, Nein, Alter. Mann. Keinem sagen, Mann, was soll das? So, jetzt. Ja, komm. Ja. Ja, hey! Oh, shit. Nimmst Döner mit allem? Ich, nicht immer. Hey! Mit Zwiebeln oder ohne? Ich nehm ohne, Alter. Ich sag dir ehrlich. Ohne? Ohne Zwiebeln, Alter. Oh nein, Bro. Alter, ich kann's nicht an. Bist du? Nein. Ey, wenn du mich jetzt festhaltest, du Grusige. Ah, gut. Ich bin hinter dir gewesen. Dönerpizza. Das habe ich auch noch nie gehabt, Dönerpizza. Das ist weißt du wie geil, Bro. Ja, Voilà, aber ich glaube, Alter. alle Italiener, Alter, die würden den Kopfschuss geben, Alter. Ich glaube, die würden es nicht gern. Oder auch mit Pizza Hawaii, Alter. Genau das Gleiche, Alter. Bro, voilà, das ist next level. Ich mache extra, Alter, so Stories mit Pizza Hawaii. Nur um Italiener zu ärgern. Nur wegen denen. Oh, Scheiße, da musst du zählen. Ist es Memory? Nein, chill. Bleib einfach bei mir, Bro. Also Du musst einfach merken, was so ist. drei Äpfel. Oh nein. Ah, ich muss mir einfach Apfel Da oder Orange. Orange, da Dings. Apfel oder Orange. Orange, Apfel. Wenn du mich jetzt Orange, hebst, Alter. Wenn mich da irgendein Miss Ich bin bei Orange, bleib ich bei Apfel. Ich bin da bei Apfel. Okay, Okay, heide, alle zu. Komm, Alter, wie die drücken. Wie die drücken, die Grusige. Ich drück dich auch, Alter, du Grusige. Ah, so eine Lappe, Mann. Ich schwör, also mit. Banane. Ah, da kommen wir hier an zu mir. Da haben wir alle vier. Banane, Traube, Kirsche und Apfel. Es kommt Apfel. Traube. Okay, nein, Apfel. Apfel da. Da. Heide. Stabil. Jetzt kann ich nicht mehr. Also da Melone. Melone. Orange Traube, ist dort. Kirsche. Melone, Orange, Apfel, Banane und Dingsbums. Apfel ist bei mir, glaub ich. Gut. Alter, gut geraten. Ich habe gut geraten. Ich habe jetzt wirklich geraten, Alter. Ich weiß es nicht. Alles Mögliche. Was ist die grusigste Pizza, die ihr gehabt habt? Gibt's da etwas bei euch? Also ich weiß nicht, so Pizzen, die voll mit Dings sind, Spinat und so, die vielleicht gar nicht. Eben, Gemüsepizza ist scheiße, Bro. Ja, es geht, Gemüse ist okay, aber wenn es einfach nur grün ist, Alter, dann finde ich es grusig. Eben. Du brauchst schon Pizza. Fleisch, Alter. Auf Pizza Ja, brauchst du Fleisch. das. Na, Bro. Weißt? Fleisch? Ist es ohne Fleisch? Doch. Ah. Ich mein, grün. Ja, aber zu viel darf es nicht sein. Aber Es ist auch eben. Gesund und so, aber Pizza ist nicht wegen Gesundheit. Oh Gott sei Dank. Da, scheiße. 12 kommen weiter, hä? Schub die weg. Da geradeaus, jetzt kommt links. Schub die, Ja, ich schub hab's die. Gewusst, links und jetzt. Und dort, wo es Nochmal wackelt, links. Geht's, glaube ich, nicht entlang. Und jetzt geradeaus. Okay, ich glaube, wieder geradeaus. Ja. Hey, Jungs. Nein, rechts. Eben. Rechts. Jetzt geradeaus, nein. Oh, Rechts. jetzt geradeaus. Jetzt geradeaus. Ich trau mich nicht. Oh, Oh shit. ich bin runtergefallen. Ja, Baby! Nein. Ich bin runtergefallen. So muss es sein, Alter. Vor Nein, bist du runtergefallen? Vor eure Scheiße. Fresse bin ich runtergefallen. Nein, Alter. Ausweichmanöver, also gut. Das ist die vierte Runde, ja? Stimmt das? Mhm. Geil, Alter. So Ich weit glaube bin ich. sogar Finale, oder? Nein. Nachher, Doch. Nachher. Alter, du bist Erster, Bro. Pass auf, gang Ich einfach kann ganz, Sinan. Gang ganz links. Ganz links. Ah ja, stimmt. Gescheit, Alter. Gescheit, gescheit, gescheit. Lauf mir, Bro, lauf einfach. Lauf, lauf. Ja, Bruder, ich bin am Laufen, Alter. Ich geb alles, Lauf, Bruder. Lauf. Hey! Egal, lauf, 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 einfach, lauf. Ohne springen. Schaffst du es schon, das ist easy. Ja, easy. Eben. Hey! Was hängst du fest? Oh, Was hab ich gesagt? Noch besser wird. Schoki-Pizza. Okay, nein, da, nein, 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 Schoki-Pizza, das ist nicht gut. Das, Oh, also, Finale, Jungs. Schoki mit Käse, das weiß ich jetzt auch nicht. Was ist das? Bergspitze? Also wer einfach zuerst Krone anlenkt, hä? Ist es in dem Fall. Ja. Gang Mitte durch. Wo? Mitte. Mitte, also gut. Jetzt? Gang jetzt rechts, vertrau mir. Gut. Also ich los auf Mohammed, Alter. Jetzt musst du immer auf den Ball passen. Einfach geradeaus, Bro. Einfach geradeaus. Voilà, Alter, ich bin. Nein! Alter, die Gang Leute links, auf links, TikTok, links. Die Leute auf TikTok meinen da, Alter, was ist nicht da unten? Bro, links, Bro. Nein, ich muss da rechts. Hey! Gang durch, Mann. Gang durch! Ja. Ich schaff's nicht, Alter, ich weiß es. Ich seh's jetzt Bro, schon. die haben verkackt, Bro. Schon. Ja! Nein, Alter! Wer ist es? Ist es Sinan gewesen? Ist es Sinan gewesen? Nein, Bro, ich bin schon lange rausgegangen. Nein! Nein! Ich bin schon bei Memory rausgegangen. Was? Alter, Ja, was? Mann. Ja, wer ist denn mit mir gewesen? Wer ist denn mit? Ah, ist der andere gewesen? Nein, kein Los. Ich glaube, der andere, ja. Was? Ey, nein, Alter! Ey, Katastrophe, Alter. Ey, nein, die Gedächtnis sind wie ein Wurm, Alter. Chicken forever, Bro. Oh, Chicken, Chicken. Oh, Chicken. Chicken Rings. Chicken Look me Wings, Chicken Auge, look me Auge. Alter, hi, Alter. Stoned, Alter, Eine stoned. nach rechts, eine nach links, Bro. Ja, so gang ich auch durchs Leben, Alter. Ich schau gerade rechts und, aber nie geradeaus. Also, For You Page meinst du? Ein Tag hat ich meine Schwester mein Handy gegeben. Ja. Dann hat sie irgendwie vielleicht so Videos geliked, dass ich jetzt so manche Videos bekomme, weißt du? Also, du musst auf so Videos. Scheiße, Mann, Alter. Du musst auf die Videos lang drauf drücken und dann kannst du drücken, nicht interessiert, Alter. Und dann kommt das nicht mehr. Wirklich? Ja. Ah, kann nicht wohl, Bro. Kann einfach gelöscht, Ja, ich bin wieder TikToker. Runtergeladen und es ist trotzdem nicht gegangen und dann habe ich einfach gelöscht. Ja, du musst einfach das liken, was dir gefällt, und dann wird es wieder normal. Also dann kommen die Sachen, die du fühlst. Hey, mach keinen Fax, Alter. 360? Du Grusige! Hast du 360? Nee, Hey, Bro. nein! Ey, wie kommen wir denn da durch, Alter? Bei dem Stacheldings da. Warte doch. Du wartest gerade, dass es weggeht und dann rennst du auch durch. Was machst du, Bro? Oh, schau mal an, Alter, nein, Alter. Schlimme Katastrophe, Bruder. Aber ich vertraue immer noch. Ich glaube auch noch. Nein! Rollbahn. Kannst du das? Rollbahn, also gut. Ah, das ist das da. Doch, du bist mein Schüler eigentlich. Eben. Ja doch, also dann geht's wirklich nicht. Ich mache ein Video und dann sollst du es anschauen. Ich tag dich. Okay, ich mach das, Dalia, ich mach das. Dalia. Dalia, ja, ist auch meine Schülerin. Dalia. Dalia. Nein, du kennst sie nicht. Ist von Aargau. Ah, Ja. nein, sie ist gar nicht meine Schülerin. Ihre Schwester ist meine Schülerin gewesen. Egal, ich sag's nicht. Egal. Egal, Egal, was zählt Einfach so. auch. Egal. Du sagst eigentlich, ich bin dein Lehrer gewesen, obwohl ich nicht dein Lehrer gewesen bin. Ja, das sagen so viele, Alter. So viel. Ganz Geld hat er gesagt, der ist mein Lehrer gewesen, obwohl ich nie in dieser Klasse war. Ich bin Doch, vielleicht doch, in du zwei. warst mit Estella und so. Okay, ja, voll. Okay, stimmt, in dieser Klasse bin ich gewesen. Aber so in der 6. Klasse bin ich nicht so oft gewesen, weißt du? Wenn, dann eher bei, wie heisst sie? Bei der anderen Klasse. Ja. Wie heisst der? Duschan und so. Sayen. Ja, genau die. Ich bin jetzt mit Sayen in Klasse. Ja, wie läuft's mit dem? Alles klar bei dem? Alles gut, Bro. Stabil, Alter. Sieht der Struggle. Ja! Oh mein Gott. Oh mein Gott, oh mein Alter. Gott. Shit. Oh komm. Sinan! Sinan! Ja, Mann. Sinan, Alter! So, Alter, Mann. Genau so, Alter! Alter, wie du besser Wie bist, anders, Alter! Mann. Wie du besser bist, Alter! Das ist, glaub ich, Shut sogar up. das schlechteste Map, das ich kann, Alter. Egal, Alter. Sieg ist Sieg. Also Leute, das war's mit Fall Guys. Wenn es euch gefallen hat, liken, kommentieren und abonnieren. Und ich würde sagen, bis nächstes Mal. Peace.